Berg oder Meer? Am Meer ist es meistens heiß, das habe ich nicht so gern, lieber in den kühlen Bergen. KI oder Mensch? Ich habe es lieber persönlich mit den Menschen zu tun, wo wir an der KI ja nicht werden vorbeikommen. Winterzeit oder Sommerzeit? Mir ist der Winter lieber, im Sommer ist es mir schnell zu heiß, wie ich schon gesagt habe, und im Winter in den Bergen passt es mir. Hund oder Katze? Ja, beide Tiere sehr gern. Wenn ich mich müsste entscheiden, würde ich den Hund nehmen. Migros oder Coop? Das ist ja so ein bisschen familiär vorgegeben. Ich bin klar ein Coop-Kind. Wein oder Bier? Habe ich beides sehr gern, darum nehme ich hier den Joker, beides. Auto oder Velo? Es braucht alle Verkehrsträger, muss aber ehrlich gesagt zugeben, ich bin mehr im Auto unterwegs als im Velo. Heiteren oder Hallenstadion? Das ist klar, als Zofingen natürlich der Heiteren. Süßes oder Salziges? Auch das habe ich beides gern, aber ich muss mich ja entscheiden, darum würde ich Süßes nehmen. Englisch oder Französisch? Französisch brauche ich nicht mehr so viel, Englisch mehr und ich kann es, glaub, mittlerweile auch besser. Darum nehme ich Englisch.